Ich wünsche mir für die Gaming-Szene in der Schweiz, dass in Zukunft, wenn irgendwelche Festivals oder Events stattfinden, sich das genauso anfühlt, als ob es ein riesiges Musik-Open Air wäre und dass die ganze Stadt, je nachdem oder wo immer das stattfindet, genauso aus dem Häuschen ist, wie wenn der Güsche wäre in Bern und es sich genauso anfühlt an jedem Festival, wo es um Gaming geht. Also ich wünsche mir eigentlich vor allem von unserer Regierung, vom Bundesrat, dass sie sich dazu entschliessen, junge Game-Firmen, junge Indie-Game-Firmen zu unterstützen, weil da extrem viel Potenzial wirtschaftlich drinsteckt. Wir haben schon einen recht guten Umsatz insgesamt und ich denke, wenn die Förderung von der Game-Szene grösser wäre, dann würde unsere Branche extrem florieren. Von der Gaming-Szene Schweiz würde ich mir wünschen, dass die Politik zum Beispiel viel offener mit dem Thema würde umgehen und nicht so mittelalterlich. Und natürlich, dass die ganze Branche sich nicht ins Digitale, ins Mobile entwickelt, sondern halt das Physische zum Beispiel immer noch einen Wert bei uns wird haben. Oder? Gerade bei uns Sammler in der Schweiz, wir haben einen sehr guten und grossen Sammleranteil. Also ich würde mir wünschen, dass sie an sich größer wird, und ich würde mir auch wünschen, dass viel mehr die Industrien und die Firmen verstehen, dass Gaming schon lange bei uns einfach in der Mitte der Gesellschaft angekommen ist, und ich würde mir auch wünschen, dass es mehr Funding oder mehr Geld für die Indie-Szene hier in der Schweiz gibt, denn es gibt ganz, ganz wunderbare und extrem tolle Spiele aus der Schweiz und ich finde, es darf man einfach noch ein bisschen mehr unterstützen. Ich wünsche mir eine Switzerland, aber in Zürich, damit ich nicht bis nach Bern fahren muss. Das fände ich cool, ja. Ich würde gerne, dass der E-Sport in der Schweiz mehr etabliert wird, weil ich habe das Gefühl, das wird bei uns irgendwie ein bisschen hintangestellt. Und es wäre schön, wenn es ein bisschen besser wäre in der Schweiz. Dass sich vielleicht ein bisschen mehr zusammenkommt, dass sie irgendwie nicht einer gegen den anderen teilweise in der Szene ist und dass sie sehr wahrscheinlich einfach wichtiger wird in der globalen Szene, weil doch Technik viel in der Schweiz ist, auch wie soll ich, Fachkräfte hat, dass wir einfach wichtiger werden, auch in der Gaming-Szene, überall. Ich persönlich, ich bin selber eher ein Storyline-basierter Gamer, das heißt, ich würde mir wünschen, dass auch mit den Online-Spielen, wo man halt Co-op zusammenspielen kann, auch mehr Couch-Co-op hätte, wo auch Storyline basiert ist. Und nicht einfach, dass es 5 gegen 5 ist wie in CSGO. So etwas fände ich cool, wenn das nochmal würde stärken. Ich wünsche mir von der Gaming-Szene in der Schweiz, dass sie es ein bisschen gemütlicher nimmt. Ich habe das Gefühl, es ist gerade sehr viel los und sehr viel groß und einfach mal ein bisschen gemütlicher wieder nehmen. Was ich mir würde wünschen für die Gaming-Szene, ist, dass die Vorurteile würden hören. Es sind nicht alles nur Nerds, die dumm sind. Es sind oft ganz coole Siechen, die viel mehr im Köpfchen haben, als man eigentlich denkt. Ich wünsche mir vor allem mehr Anerkennung vom Staat, allgemein in der Schweiz, weil in allen Ländern in Europa um uns herum passiert viel mehr in diesem Bereich. Und schlussendlich wünsche ich mir auch natürlich mehr finanzielle Unterstützung, dass man auch gewisse Projekte kann durchführen kann, vielleicht auch mal scheitern mit einem Projekt, aber der durch das auch größere Chancen hat, für eine Firma aufzubauen, die sustainable ist schlussendlich. Ich wünsche mir wahrscheinlich wie die meisten anderen auch, dass sie grösser wird, wächst, es mehr Möglichkeiten gibt, dass es auch mehr Möglichkeiten zur Professionalisierung gibt und dass ein bisschen mehr Cosplay drin ist. Gaming-Szene hoffe ich, dass sie wieder ein bisschen wegkommt von diesen immer ein Abonnementssystem, wo man endlos Geld reinbuttert, nachdem man das Spiel mal gekauft hat, und dass die Leute wieder auch ein bisschen kleine Titel noch schätzen, die auch mal ein bisschen etwas kosten, wo man in einer Entwicklerschmiede ein bisschen Geld gibt, aber wo man nachher einfach Spass hat, ohne In-App-Käufe endlos und solche Sachen. Also dort auch ein bisschen wieder ein bisschen back to the roots und auch ein bisschen kleine Studios unterstützen. Das wünsche ich mir eigentlich von der Gaming-Szene. Ich fände es mega cool, wenn es so ein bisschen mehr noch etabliert ist. Es ist ja momentan eine rechte Nische und gerade so bei den Frauen ist schon alles noch so ein bisschen unten drunter, gerade vorher noch ein Headset gekauft und so, ah, für was brauchst du es denn? Ich so, zum Gamen. Ah ja, wirklich. So, ja, ein bisschen mehr Akzeptanz, Toleranz. Dass es allgemein von der Mehrheit ein bisschen mehr unterstützt wird, vor allem Regierungen, und es ist immer noch so ein bisschen eine Nischengruppe Gaming, obwohl es gar keine Nischengruppe ist. Und ich hätte gerne, dass es mehr unterstützt wird und mehr als normal angesehen wird. Ich wünsche mir von der Gaming-Szene, dass man einfach ein bisschen mehr toleranter ist. Ob man jetzt ein Konsoliero ist, ein PC-Gamer, ob man Mann ist, Frau ist, non-binär. Es ist egal, weil es geht eigentlich darum, dass wir zusammen Spass haben. Und lasst uns doch einfach wieder mal Spass haben. Dass die Leute mehr zusammen würden gamen, weil es einfach Spass macht. Und nicht auf Scout würden oder auf Sponsoring würden rausgehen. Es gibt einfach heutzutage junge Generationen, die mit 10 schon träumen, Profigamer zu werden und viel Geld zu verdienen. Und ich komme aus einer Generation, die eher mehr früher geklingelt und ist dann raufgekommen und dann haben wir ein Game gespielt. Und so die Generation sollte man eher mehr so ein bisschen, wie die Zeit soll man so ein bisschen wie mehr vorholen, dass man zusammen gamen und dass man es lustig hat und gute Zeit verbringt, statt dass man einfach zu viel auf den Value heutzutage legt und ja, auf den Change. Grundsätzlich mehr Zusammenhalt der Community fände ich cool, dass weniger gegeneinander ist und mehr untereinander mehr kommuniziert wird und besser. Und ja, dass man einfach zusammen etwas Geiles machen kann und es nicht immer jeder sein eigenes Ding zusammen, also, umarbeitet, sondern ja, dass ein bisschen mehr zusammen gearbeitet wird halt. Ich wünsche mir vor allem, dass sie auch ein bisschen mehr Unterstützung bekommt von, also ja, Regierung, Förderprogramm, damit die Szene ein bisschen mehr wachsen kann. Ja, und es mehr möglich ist, schönere Spiele zu machen, ein bisschen breiter gefächerte Spiele, interessante Spiele, wo vor allem bei uns Kleinen gerne der Fall ist und weniger bei den Grossen. Das wäre schön, dass wir dort ein bisschen wachsen können und dass es ein bisschen mehr auch Anerkennung gibt für die Szene, für das, was wir hier machen. Kauft mehr Schweizer Games.